Work it harder, make it better, do it faster, make sense stronger. We eat grass, we don't have it. Every day someone dies. Diese Oberbahn war gebaut für die Olympische Spiele. Direkt danach war der Krieg. Die Leute denken nicht an, dass jemand hier wieder fahren kann. Aber wir fahren.